Sudala, howideri, schee, dass du widder da seid. Schaut euch das an. Fetter Scheiß haben wir da. Wir starten jetzt mal durch und werden mal ein bissel auf Rohstofffarm-Tour gehen, tät ich mal sagen. Und natürlich auch auf sonst, was wir noch alles hier haben. Ich hoffe jetzt mal, dass wir da aufkommen mit zwei. Ich hab das nämlich noch nicht ausprobiert, aber schaut ganz gut aus, oder? Komm, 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 das packst. Jawohl, da schau her. Da hat er's packt. So, dann fahren wir mal an dem Berg da vorbei, tät ich sagen, weil da haben wir bis jetzt noch kein einziges Mal vorbeigefahren. Und ich möcht jetzt wissen, ob das so viel Ding, was da dahinter ist. Wenn wir Aluminium finden, nehmen wir Aluminium mit. Wenn wir Titan finden, nehmen wir Titan mit. Wir haben jetzt so viel Platz. Da, boah. Wie können wir so viel Zeug mitnehmen? Und dann sag ich mir, oh Mann, wir haben keinen Platz mehr, das weiß ich jetzt schon. Aber ist wurscht. Wurscht ist wurscht. Na, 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 na. Wurscht ist wurscht. Na, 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 na. Das ist wieder sowas, was du wieder einen ewigsten Ohrwurm hast. Bitteschön. Wünsche ich einen schönen Tag noch mit dem Ohrwurm. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Nee, nee, nee. Kann ich eigentlich mit dem Ding machen, oder? Dem ist das ja scheißegal. Natürlich geht's anders schneller. Aber da ist grad so viel Scheiß grad rum, dass ich gar nicht wirklich Lust hab, da. Okay, da kommen wir nicht hinter. Also so geht's schneller. Ach, der ist ja nicht mehr drauf. Hallo? Mag's jetzt wieder nicht. Jetzt. Geht's mir schon. Wir waren vorher fast schon gestorben. Das ist eigentlich mein Hauptproblem grad. Und das Schlimme an dem Bohrer ist, der tut's einfach mal irgendwo hin. Du kennst dich dann einfach nicht mehr aus. So. Da haben wir noch. So, Nummer 1 ist voll. Dann haben wir Nummer 2 führen. Da ist so viel Zeug einfach. Das ist ein Ding. Gebt euch das. Was anderes nimmst du, glaub ich, auf dem Planeten gar nicht her aus wie Aluminium. Aber jetzt schaut's lau aus, gut. Ey, wenn wir so viel mehr auf unserem gehat hätten. Auf der Erde haben wir ja gar nichts gehabt. Oh, da hinten ist Titan. Ja, aufladen dun wir jetzt da nicht extra stehen bleiben. So viel Batterien grad dabei. Wenn wir da vorne auch schon Platz finden. Und Lithium ist auch da. Jawohl, so mögen wir das. Stellen wir uns schön mitten rein. Hinten wieder drauf. Hä? Was hast denn jetzt? Also jetzt. Darfst du. Warum tust du die zwei ineinander? Also, ich weiß ja nicht, was das Spiel grad für einen Scheiß macht. Warum? Spiel, warum tust du mir das an? Oh, hey. Ich spiel das Spiel so gern, aber ganz ehrlich. Das kann's doch net sei, hey. Warum han die ineinanner? Do han se zusammengesteckt. So. Dann möcht ich aa mal fortfahren mit dem Rover und was abbauen. Dann passiert da so a Scheiß. Also, das is doch mehr als die Verarsche, ey. Kann net mehr außerzoomen, weil ich so nah dran bin am Ding. Ja, jetzt sterben wir vielleicht auch noch. Jawohl. Danke, Spiel. Meine Güte. Oh. Tja, gell? Also. Ei, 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 ei. Jetzt hab ich mir gedacht, jetzt nimmst du mal chillig, esst schon auf für die ganze Woch. Aber anscheinend wird da nix draus. Ich glaub eher, dass wir das Let's Play abbrechen. Beziehungsweise die Staffel beenden jetzt oder so auf dem, wo wir han, weil ich hab jetzt echt keine Lust, dass ich da verbuggte Dinger hab. Mal wieder. Ah, ja. Also. Schön, dass ihr da wart. Mich freut's wieder, wenn ihr wieder bei der nächsten Staffel dabei seid. Wenn wieder ein größeres Update kommt. Ich schau mal wieder in die Patch Notes rein oder was kommt so jetzt halt. Wenn's sich verbessert, ich hoff's. Dann sehen wir uns wieder, wenn nicht, dann halt leider nicht. Also, Hawideri.